So, hier haben wir das Raumthermostat, kleiner als erwartet im Vergleich mit Daumen, aber gar nicht so schlecht. Dafür schön unauffällig, bisher funktionsfähig. Bei uns ist es zu trocken, auch mit einer Anleitung. Batterien waren auch enthalten. Kann auch aufgehängt werden. Kann auf Grad und Fahrenheit umgestellt werden. Ich habe das jetzt auf Grad Celsius. Genau. Bin zufrieden soweit.